Ich weiß zwar noch nicht wie, aber heute sag ich's ihm. Herr Lehmann, Sie sind ein toller Schiff. Aber Sie haben ein kleines Problem. Schuppen. Nein, ich schreibe Ihnen besser was dazu. Aufmerksam machen, Head & Shoulders. Das wird gegen Schuppen. Ah, Head & Shoulders. Kein Wunder, dass Ihr Haar so schön ist. Ich hab's im Urlaub genommen, gegen meine Schuppen. Und es wirkt. Schönes Haar kennt keine Schuppen. Head & Shoulders. Es wirkt. Ich hab's im Urlaub genommen.